im Spiel. Die Frankfurter Eintracht ist zu Gast. Mein Herzensverein, da fällt es mir immer ganz besonders schwer hier zu gewinnen. Aber ich möchte gerne gewinnen, so ist es nicht. Und wir sind ja momentan richtig gut in der Saison. Haben schon zweimal gewonnen, ein Unentschieden zu Hause gegen Wolfsburg. Und jetzt soll auch gerne zu Hause der erste Sieg folgen. Dann würden wir uns nämlich utopischerweise oben festsetzen. Mit der Truppe hier. Neu zusammengekauft, was aber auch notwendig war. Viel Qualität gewonnen. Da sehen wir 3 der Neuzugänge. Ryan Philippe, Christian Listesch und Jongwa aus den USA. Und wir gehen rein auf Offensiv. Die Eintracht mit einem 3-4-2-1 unterwegs. Bin ich der Meinung. So sah es auf jeden Fall bei der Vorschau aus. Ich glaube, die Eintracht hat auch momentan oder bislang 2 Remis, beziehungsweise 3 Remis, weiß ich jetzt nicht so genau. Auf jeden Fall, glaube ich, auch noch nicht gewonnen. Wir sind Vierter, die Eintracht ist 7. oder auf dem 8. Platz. Also auch eine sehr, sehr interessante Partie. Mit sehr, sehr vielen interessanten Spielern. Ja, hier Nummer 1, Heulun. Vorne dann mit Mamouche, Can Uzun. Also da ist schon auch viel Qualität bei der Eintracht. Wie ich auch schon öfter erwähnt habe. Und jetzt die erste Chance. Und unser erstes Gegentor. Oh Gott, der hat echt ein Babyface. Wie so ein 14-Jähriger. Um Gottes Willen, was ist da denn passiert? Das sieht ja aus wie bei Sims 4, als hättest du da dir irgendwie so ein Gesicht erstellt. Oder wie bei Beer Pro. Das ist natürlich ein bisschen schief gegangen. Und Paxton Aronson ist es, der uns das erste Gegentor hier zufügt. War gar nicht so gut geschossen, aber trotzdem ins lange Eck. Sinamoy, also ohne Chance. Und natürlich auch er mit seinem ersten Tor in seinem 3. Spiel. Wahrscheinlich spielt er auch nur heute. Ich vermisse nämlich ein bisschen Hugo Ekitike. Der war bei der Vorschau nämlich noch zu sehen. Haben sie uns ein bisschen getrickst. Auch Becker spielt. Der war auch vorher gar nicht zu sehen. Mamouche natürlich ebenfalls. Oh, jetzt habe ich das Gefühl, die Eintracht überrollt. Und Smeller ist Gott sei Dank im Abseits. So habe ich mir das eigentlich vorgestellt. So wird es auch des Öfteren in der Bundesliga laufen, weil der Gegner einfach besser ist. Ist so. Ist jetzt nicht mehr 2. Liga hier. Da hätte ich noch gesagt, okay, sind wir vielleicht ab und zu nochmal der Favorit, obwohl wir da auch nie der Favorit waren eigentlich. Aber jetzt gerade in der Bundesliga, da wird es natürlich heftig. Gerade wenn wir dann auch gegen Dortmund, gegen Bayern, die vielleicht nochmal ein bisschen stärker sind, spielen. Aber genau das sind auch die Herausforderungen, die wir brauchen, die wir wollen, die ich will. Ich werde hier nichts geschenkt kriegen, ne? Aber auch hier gilt nach wie vor, gar nicht verrückt machen lassen, Rückstand ist okay. Das darf passieren, das wird doch noch häufiger passieren. Aber wichtig ist, weitermachen. Ja, trotzdem nach vorne spielen, die Stärken versuchen mitzunehmen, aber es wird nicht ganz so einfach, weil wie gesagt, eine Dreierkette dagegen zu spielen ist auch nicht ganz so leicht. Weil sie dann defensiv zu einer Fünferkette wird und dann wird es halt echt schwer. Und ihr wisst, wie scheiße ich gegen Fünferketten spiele, wie ich das überhaupt nicht mag. Und gerade hier in EAFC 25 gegen Fünferketten, wo es eh schon schwer ist, sich durchzukombinieren. Aber trotzdem, wir haben Zeit. Ist gerade mal die 20. Minute. Irgendwann wird sich die Lücke ergeben. Oben jetzt zum Beispiel Platz. Castaneda, Listesch, Jongwa. Warten wir auf Kaba. Vielleicht eine gute Flanke. Dann haben wir Paul Wanner zum Beispiel in der Mitte. Listesch. Ja, Ex-Frankfurter. Nur verliehen. Geliehen beziehungsweise Wanner ist da. Und der Ausgleich. Da ist er doch mit ein bisschen Glück. Und Paul Wanner macht da weiter, wo er gegen Bochum aufgehört hat. War ein bisschen kurios. Der war abgefälscht von Remberg, ne? Der wäre sonst wahrscheinlich auch wieder direkt reingegangen. Gucken wir mal. Ja, oder auch nicht. Abgefälscht. Und dann ist es Paul Wanner, der am schnellsten schaltet. Und das ist auf jeden Fall nicht Trapp, der da im Tor ist. Es ist Gral. Sieht nach Jens Gral aus. Ist ja egal. Er konnte ihn nicht halten und Paul Wanner sagt, Dankeschön. Da war ich gerade kurzzeitig ein bisschen verwirrt. Deswegen habe ich mit meinen Worten so ein bisschen gebraucht. Aber im Endeffekt ist das Wichtigste der Ausgleich. 1-1. Aber aufgepasst, die Eintracht kommt schon wieder. Wieder Paxton Aronson, Mamouche, Moderhut. Das sind auch super, super Spieler. Wir sind aber dazwischen sehr, sehr schön gemacht. Die Eintracht macht Druck. Dann haben wir vielleicht Platz, jetzt umzuscheiden. Über Jongwa, Listesch und Philippe sind vorne. Da ist der erste, da ist der zweite, Philippe. Jongwa kommt mit rein und jetzt wieder eine gute Flanke und wieder Wanner mit dem Kopf. Und es ist tatsächlich Jens Gral, der im Tor steht. Entweder ist Trapp verletzt oder Gral ist einfach besser hier in-game. Weiß ich nicht. Ah, und dann erwischt er den nicht
voll. Schade. Das wäre auch eine gute Chance gewesen, um das Spiel hier zu drehen. Also, wir sind drin. Wir sind drin in diesem Spiel. Reingekämpft. Gut auf den Rückstand reagiert. Und die Eintracht ist aber da über Mamouche. Oh, das geht zu leicht. Das geht zu einfach. Dann ist er halt auch leider noch schnell. Meller steht da beim Abseits. Den kriegen wir bislang ganz gut gehandelt. Ich habe von dem auch noch nie gehört. Ist meistens was Schlechtes. Wenn ich nicht weiß, wie diese Spieler spielen, wo die herkommen, was so die Stärken sind, dann ist das meistens auch für mich blöd. Aber genauso gut für den Gegner. Paul Wanner gegen Becker. Ah, da kommt er nicht durch. Und dann versucht sie Eintracht mit Tiki-Taka, was ja ihr Taktikkonzept ist. Also viel Ballbesitz, viele kurze Ballstaffetten und dann irgendwann auch direkt und schnell nach vorne in die Spitze. Listec, über den geht heute richtig viel, auch über Wanner. Und da haben wir Philipp zum ersten Mal, der sich mal freispielen konnte, den wir freispielen konnten. Und dann geht's, wenn es schnell nach vorne geht, 1, 2 Kontakte, 1, 2 Stationen, das muss halt ein bisschen schneller gehen als in der zweiten Liga. Breum oder Breum zum Beispiel habe ich auch noch nie gehört, sehe ich jetzt auch zum ersten Mal. Dagegen Can Uso natürlich, der Shootingstar der zweiten Liga letztes Jahr, der hat noch ein bisschen gebraucht, beziehungsweise braucht auch immer noch ein bisschen, um bei der Eintracht voll durchzustarten. Hatte schon ein paar gute Spiele. Jetzt kommt Mamouche, Castaneda ist da, ja, aber nicht voll. Mamouche, Breum mit der Hacke, das gibt's nicht, das ist zu einfach. Wieder Paxton Aronson und wir sind dazwischen. Schön gemacht. Und jetzt gut und schnell hinten rausspielen. So möchte ich das haben. Mein Gott, wir spielen hier schon wie der nächste deutsche Meister. Ganz sicher hinten rausgespielt. Kein Abseits von Jongwa, hoffentlich. Beten und hoffen. Nein, schade. Das war bestimmt wieder nur die Kniescheibe oder die Fußspitze, weil wir eine Schuhgröße zu groß für ihn besorgt haben. Es war die... Hä? Stopp mal. Ah, nee. Vorne der Kopf, die Stirn. Ich wollte gerade sagen, die Hand. Hat ja damit nichts zu tun, aber es waren auch die Stirn, habe ich gesehen. Hast aber Glück gehabt. Und die Eintracht kommt wieder über diesen Breum oder Breum. Ich glaube, Breum spricht man das aus. Mamouche ist da, wartet wahrscheinlich, bis wir rausrücken. Moderhut, Meller auf der Außen gegen Poso. Oh, das ist zu einfach. Poso da überspielt. Und Sinamoy darf sich auszeichnen. Babyface Sinamoy, hier sehen wir das nochmal. Der hat aber echt ein Gesicht, jetzt no disrespect, aber das sieht irgendwie nicht richtig aus. Vielleicht entwickelt sich ja auch das Gesicht, wenn er älter wird. Wäre ja realistisch. Ist ja auch in echt so. Aber wenn das so bleibt, dann ist da irgendwie ein bisschen was schief gelaufen. Aber die Ecke, die nehmen wir noch mit. Achtung, Sinamoy zum ersten, zum zweiten geklärt. Und den Rebound kriegen sie nicht mehr. Also eine sehr aufregende erste Halbzeit. Geht gut hin und her. Ich würde sagen, das 1:1 geht unter dem Strich in Ordnung. Der Ausgleich war ein bisschen glücklich, muss man sagen. Ja, dass wir dann durch diesen abgefälschten Schuss noch die Chance bekommen haben. Aber gut, so ist es manchmal. Dafür kriegen wir wahrscheinlich auch Gegentore, die vorher 10-mal abgefälscht waren. Von daher, irgendwann gleicht sich das aus. Das gleicht sich irgendwann alles aus in der Saison. Jetzt schauen wir mal, wie das in Halbzeit 2 geht. Aber von Anfang an hier das Heft des Handels in die Hand nehmen. Kaba hat mal die linke Seite für sich gegen Brandwaite. Ich kenne Brathwaite. Der hat doch mal bei Barca gespielt, aber Brandwaite habe ich auch noch nie gehört. Aber hier, Can Usum wieder. Über den Flügel, Remberg. Oh, kommt da nicht ran. Schön verschieben, aufgepasst. Und Mamouche, den darfst du nicht von alleine lassen. Wenn der einmal zum Sprint hier anzieht. Was macht er denn da, ey? Links, rechts, was hat er vor? Kein Abseits. Breum ist da, aber auch Partov zum ersten, Partov zum zweiten. Super Grätsche. Die Eintracht geht ins Pressing. Gibt uns die Chance zu kontern. Jongwa. Carbon vorne Philipp. Gegen Robin Koch. Jongwa auf der Außen, es ist keiner in der Mitte. Aber hinten kommt der Anlauf. Hinten kommt er angelaufen. Wanner. Deutsche Sprache, schwere Sprache wieder. Und wieder die Eintracht. Es geht auch hier wieder hin und her in Halbzeit 2 bislang. Das ist ein schönes Spiel. Gefällt mir richtig gut. Verteidigung steht. Dortmund und Gladbach nehmen sich die Punkte gegenseitig. Ist ja auch für uns gut. Ja. Stand jetzt sind wir oben mit dabei. Das heißt, wir müssen auf die Konkurrenz gucken, die halt nun mal jetzt Dortmund und der FC Bayern ist.
bislang in der Saison. Finde ich sehr, sehr gut. Schade, Chance wäre da gewesen, vorne nochmal ins Pressing zu gehen. Aber dann lösen wir das Ganze auf und gehen wieder in die Defensive. Und Remberg setzt nach. Sehr schön gemacht. Der hat schon das ein oder andere Traumtor gemacht. Oh, das war eine krumme Banane. Das hat auch Dimitar Berbatov so gesehen. Jetzt kommt Götze für Højlund rein. Das ist natürlich auch eine Qualität, ne? Wenn du Mario Götze noch bringen kannst von der Bank. Wen können wir denn noch bringen? Wir können wieder unsere gewohnten Wechsel hier machen. Kaba, dafür kommt Grodowski rein, der sich auf links oder der das ganz gut auf links macht. Vorne würde ich tatsächlich mal Fridtjonsson reinbringen. Für mehr Kopfballstärke. Und Hekimoglu, der kann halt nicht im rechten Mittelfeld, oder? Der kann rechter Flügel. Kann der auch rechtes Mittelfeld? Ah, natürlich nicht. Mann, wer auf dem rechten Flügel spielen kann, der kann auch rechtes Mittelfeld spielen. Dann bringen wir Henok Teklapp mal rein. Nach langer Zeit ist er auch ein Rückkehrer, hat ja auch mal bei Münster gespielt. Müssen wir auch ein bisschen Spielzeit geben, dass hier jeder sich mal beweisen darf in der Bundesliga. Aber weiß ich nicht, also als rechter Flügel kannst du auch im rechten Mittelfeld spielen. Naja. Schauen wir, was noch so kommt. Halbe Stunde. Die Frankfurter bislang noch nicht so aktiv in der zweiten Halbzeit vorne. Oh, kaum sage ich schon, ist Mamouche durch. Gegen Partov muss er kriegen. Ja, kriegt er auch. Sehr gut. Das ist ja wieder ganz typisch gewesen. Ich schrät's auch immer wieder herbei. Das komme ich auch nie raus. Aus mir. Dass ich den Gegner stark rede und dann gerade, oh, haben ja nichts gemacht und sind ja eigentlich sehr ruhig. Gerade dann schießen sie dann noch ein Tor. So ist es halt ganz oft bei mir, aber Jong weiß dazwischen. Sehr schön. Macht das auch als Linksverteidiger richtig gut. Ja, das war jetzt ein bisschen zu überheblich. Und Bräum ist da. Grodowski ist dafür mit nach hinten gekommen. Perfekt, ihr seht. Jeder hilft sich hier, jeder unterstützt sich. So muss das sein. Nur so kannst du Erfolg haben. Und nach vorne sieht das auch gar nicht so verkehrt aus. Schöner Ball von Grodowski. Fridtjonsson ein bisschen nach außen gekommen. Und nimmt den Querbalken mit. Das Lattenkreuz, schade. Schön gespielt, vielleicht ein bisschen zu weit nach außen gekommen. Wenn er da den ersten Kontakt mehr nach innen mitnimmt, hat er eine größere Chance. Aber der Ball von Grodowski, der war auch nicht von schlechten Eltern. Richtig gut gespielt. Und wieder im Zweikampf. Oh, ich wollte gerade sagen, warum geht er nicht hin? Gibt den Freistoß für die Eintracht. Die auch nochmal gewechselt haben. Dina Ebimbe ist reingekommen. Dahoud und Götze auch nicht so schlecht das Mittelfeld. Beide sehr ballsicher. Mario Götze kommt natürlich über seine Erfahrung. Usun rennt sich da Gott sei Dank so ein bisschen fest. Ich wundere mich wirklich, dass Hugo Ekitikeni spielt. Also nicht, dass mich das hier gefreut hätte, weil normalerweise lässt man ja immer seine Besten spielen, aber das wundert mich wirklich, weil in der Vorschau war es halt so zu sehen, dass er vorne spielt, Mamouche auf links. Aber hat sich bis dahin wohl ein bisschen was verändert. Jetzt kommt Meller nochmal. Oh, gegen Poso. Aufgepasst, jetzt fehlt er rechts. Ich bleibe in der Mitte. Collins müssen wir irgendwie gestellt bekommen. Ja, sieht gut aus. Castanea. Dahoud ist da und wieder Mamouche. Achtung. Mamouche gegen 2-3 Mann und wir sind da. Sehr schön. Den kriegen wir auch gut gehandelt, besonders in der zweiten Halbzeit. Und jetzt haben wir die nächste Chance. Grodowski, Listesch. Grodowski gegen Becker. Ah, zu weit nach vorne. Zu weit vorgelegt. Schade. Also sieht nach einem Unentschieden aus. 1-1. Wen bringt die Eintracht jetzt? Skiri für Becker. Auch Skiri ist, wenn er in der Form ist, wie er beim 1. FC Köln war, unverzichtbar eigentlich. Hat bei der Eintracht so einen leichten Durchhänger mal gehabt. Eine Zeit lang, wo er echt nicht gut gespielt hat. Nach dem Afrika-Cup war das. Auch bei Faris Chaibi, der läuft momentan auch überhaupt nicht. Der hat auch eigentlich letztes Jahr besser gespielt. Scheint vielleicht auch noch der Afrika-Cup mit drin zu stecken. Weiß ich nicht, irgendwas. Ist aber eigentlich auch ein guter Fußballer. Die Eintracht kommt nochmal. 3 Minuten vor Schluss. Vielleicht einigen wir uns auf ein 1-1. Dann warten wir zwar immer noch auf den ersten Heimsieg, aber da haben wir immerhin weiterhin nicht verloren. Würden wir weiterhin ohne Niederlage durch die Saison gehen, aber es ist noch nicht vorbei. Die Eintracht sehr ballsicher momentan. Lässt das Ganze ein bisschen ruhig angehen, um wahrscheinlich jetzt nochmal zuzuschlagen. Aronson. Nee, oder auch nicht. Also spielen sich. Naja, wobei, warte mal. Ist noch nicht vorbei. Usun gegen Namdi Collins, aber jetzt ist es vorbei. Sinamoy schlägt den Ball nach vorne und somit ist es jetzt amtlich 1:1. Unterm Strich verdient. Zweite Halbzeit ging nicht mehr so viel. 1, 2 gute Gelegenheiten hatten wir. Die Bananenflanke oder der Bananenschuss da von Remberg und der Lattenknaller von Fridtjonsson. Und ich denke, unterm Strich
geht das 1:1 in Ordnung. Schauen wir mal Cousel vorbei. Die Kölner gewinnen schon wieder. Die haben auch in Leverkusen gewonnen. Also die scheinen momentan auch einen guten Lauf zu haben. Das ist die Euphorie aus der 2. Liga vom Aufstieg, ganz klar. Ja, den Bug habe ich hier immer noch mit diesen 7 aktualisierten Scout-Berichten. Ich habe die Spieler längst von der Liste genommen. Also ihr könnt die Scout-Berichte auch mal beenden. Und hier Spanien, vielleicht ist es ja jetzt. Nein, geht immer noch nicht. Das ist Wahnsinn, oder? Also ich kann das Spiel so oft neu starten. Ich kann immer noch meine spanischen Spieler nicht sehen. Da sind wahrscheinlich voll die guten Spieler mit dabei und ich kann sie einfach nicht sehen. So, ist niemand von uns in der 11 des Tages? Nee, diesmal nicht. Nächstes Spiel schon Bayern gegen Dortmund. Okay, die nehmen sich schon so früh in der Saison die Punkte gegenseitig. Und jetzt ist Union Berlin unser nächster Gegner an der alten Försterei. 5-3-2. Wenn der Hinweis da unten endlich mal weggehen würde, würde ich auch die Form sehen. Na, geht's auch mal weg? Nein? Warum auch immer. Jetzt geht's weg. So, jetzt hätte ich drauf gucken können. Also 5-3-2 Union. Schauen wir einfach selber, wie die drauf sind. Ein Sieg, ein Unentschieden, 2 Niederlagen. Wir sind nach wie vor Vierter. Ganz eng beieinander. Und Dortmund ist tatsächlich Erster. Dahinter Fanfreundschaft. 1. FC Köln. 9 Punkte. Haben gegen uns verloren. Ansonsten alles gewonnen. Bayern mit 2 Unentschieden. 2 Siegen. Okay, Leverkusen kommt weiter nach oben. Leipzig, Frankfurt ist 9. Unten ist der VfB Stuttgart, der noch nicht gewonnen hat. Augsburg, Bochum und auch der HSV warten weiterhin auf ihren ersten Sieg. Und ich bin zufrieden. Ich bin sehr, sehr zufrieden. In der Jugendmannschaft läuft es auch gar nicht so schlecht. Da haben wir ein Jugendturnier, das kann ich mal offscreen machen. Da geht es im Viertelfinale dann gegen Mainz. Und hier bin ich auch gespannt, wer sich als nächster Hammerspieler herauskristallisiert. Vielleicht Taik Yappi als Linksverteidiger, der hat aber nur 66er Potenzial. Serge oder Sergej Samake ist dann auch ein Kandidat, der hat ein Potenzial bis 94. Didier Fanny ist bestimmt ein Funny-Typ. Dazu Jacopo Rossi, der ist aber auch schon seit über einem Jahr hier bei uns. Mal gucken. Also, es sieht gut aus, es läuft. Ich habe Spaß, ich bin euphorisch. Ich hoffe, ihr seid es auch. Lasst es gerne in Form eines Daumen nach oben da. Gerne auch einen netten Kommentar oder ein kostenloses Abo, wenn ihr noch nicht abonniert habt. Und dann geht's weiter im nächsten Spiel, im nächsten Part bei Union Berlin. Macht's gut. Ciao, ciao.